Die Welt verändert sich. Und das so rasant wie nie. Bayern nicht ausgenommen. Und immer mehr Erinnerungen schwinden. Wie lebten die Menschen früher? Wie sah der Alltag aus, als die Urgroßeltern noch Kinder waren? War früher alles besser? Oder schlechter? Oder nur anders? Lässt sich einem vergangenen Lebensgefühl irgendwie nachspüren? Zuerst wird die Suppe, dann Kraut allein und dann Fleisch mit Brot gegessen. Als Getränk dient Milch. Diese Dokumente sind ein einmaliger Schatz. Vor über 100 Jahren wurden in knapp 600 Orten Bayerns Umfragen gemacht über Essen, Bräuche, Kleidung, Glauben. 25.000 Seiten Alltagskultur archiviert nach Regierungsbezirken. Und ja, vieles war damals doch anders, als man denkt. Wir haben oft die Vorstellung, dass kaum Fleisch gegessen wurde. Tatsächlich geht aus diesen Quellen hervor, dass durchaus auch während der Woche einiges an Fleischspeisen konsumiert wurde. Insofern ist das auch eine wunderbare Quelle, um so teilweise historische Vorurteile ein Stück weit zu korrigieren. Sicher ist, die Kindheit war rauer, ruppiger und die Pädagogik bisweilen so schwarz wie die Nacht. Da haben wir Kinder alle gefochten früher. Und wenn dann die Lucia gekommen ist, schneeweiß war's und am Kopf hat's oftmals in der Hand getragen. Und wenn man nicht heimgegangen ist, dann ist er nachgelaufen und hat ihm mit einem Messer am Bauch aufgeschnitten oder den Kopf abgeschnitten. Herrschaft, habt ihr nichts anderes im Kopf, ist was Kinder schrecken? Bin schon froh, wenn der Brauch einmal abkommt. Hier haben wir einen Beleg aus Poppberg, heute Landkreis Amberg-Sulzbach. Heute sagt man ja ab und zu noch, der Storch bringt die Kinder. In Poppberg bestand offenbar der Kinderglaube. Nach Kinderglauben kommen die Kinder aus Weihern und Brunnen, aus denen sie die Hebamme herausfischt. Manuel Trummer und Michael Ritter haben die Umfrage im Archiv wiederentdeckt. 1908 hat der damalige Verein für Volkskunst und Volkskunde den Fragebogen an die Gemeinden verschickt. Meist antworteten Pfarrer, Lehrer oder Bürgermeister und beschrieben, wie es so zugeht bei ihnen im Ort. Und genau das sind eben die Dinge, die man ja in Archivquellen ja nicht findet. Denn sowas war halt einfach nicht dokumentationswürdig. Das war die erste große volkskundliche Umfrage des 20. Jahrhunderts und zieht daraus natürlich auch bis heute ihre große wissenschaftliche Bedeutung. Miltach im Bayerischen Wald. Jedes Jahr an Pfingsten kommt hier diese Gestalt zu Besuch, zuständig für gutes Wetter bei der Ernte. Ihr lieben Leute, ich sag euch go, der Pfingstl ist wieder da. Dass er nächsten Sommer wieder gibt und uns einen schönen Sommer bringt. Wie wird man sich wohl an unsere Zeit erinnern? Wie leben wir heute? Eine neue Umfrage soll genau das klären. Fabian Böck ist einer von 4 Stipendiaten, die gerade in ganz Bayern Leute befragen. 500 sollen es am Ende sein. Diesmal nicht nur Lehrer, Pfarrer und Bürgermeister. Genau, das wollen wir versuchen, dass man da eben nicht nur die Elite, die damals befragt wurde im Dorf oder die geantwortet hat, der Pfarrer, der gesagt hat, so ist und nicht anders. Also das wollen wir schon umgehen damit, dass wir eben da schauen, dass wir unterschiedlichste Blickwinkel da einfangen. Besuch bei Barbara Bruckmeier in Kirchheim bei München. Grüß Herr. Jetzt bin ich da. Kleidung und Tracht. Wie würden Sie Ihren Kleidungsstil beschreiben? Dunkel. Dunkel? Dunkel hat noch nie jemand gesagt. Also mit Tracht kommen Sie bei mir leider, ja, ich habe einen Dirndl, aber das wird dann mal, wenn ich irgendwo zu einer Hochzeit eingeladen bin, angezogen. Wo beziehen Sie Lebensmittel? Legen Sie da Wert auf Regionalität? Ich kaufe auch konventionell, also ich bin jetzt da nicht so total heilig. Aber ich schaue schon auch, dass ich beim Hofladen, bei uns in Kirchheim, beim Bauern. Sie würden sagen, Sie sind ein spiritueller Mensch. Was dann Sie sagen, sind so im Umfeld die spirituellen Angebote? Von Waldbaden bis zum Yoga, bis zur Kakaozeremonie gibt es ja wirklich überall alles. Also Kakaozeremonie? Was macht man da? Kakao trinken und sein Herz öffnen.
Ah, okay. Ja, ist auch meditatives Kakao trinken. Dem Alltag auf der Spur. Auch im BR-Filmarchiv finden sich hier wahre Schätze. Die neue Umfrage hat der Landesverein für Heimatpflege angestoßen. Es werden noch Menschen gesucht, die sich befragen lassen wollen. In ganz Bayern. Uns geht es darum, halt einfach dafür, umso stärker in die Tiefe zu gehen bei den Interviews, um hier qualitative Erkenntnisse und nicht quantitative Erkenntnisse zu gewinnen. Und da sind wir sehr zuversichtlich, dass wir ganz, ganz spannende Ergebnisse aus diesen Umfragen dann auch ziehen können. Was man jetzt sieht, das spielt sich eigentlich im Finstern ab. Die Trut kommt. Hat euch noch nie Trut druckt? So sagt man, wenn man bei der Nacht schier keinen Schnauferer mehr kriegt. Dreschersuppen in Grafenau. Ein kleines Volksfest zum Erntedank mit Strohmandel und Maschkara. Diente im Übrigen auch als Partnerbörse. Kennt heute keiner mehr. Bräuche sind ja nichts Statisches. Bräuche verändern sich. Wenn ein Brauch in der Gesellschaft seine Funktion verliert, wenn niemand mehr da ist, der einen Sinn in diesem Brauch sieht, dann verschwindet ein Brauch auch. Oder er modernisiert sich wiederum. Das Wolf-Austreiben am Martinitag könnte wieder kommen. Wie der Wolf in Bayern. Ja, unsere Heimat wandelt sich. Und das ist gut. Eine Bestandsaufnahme, eine Art Gedächtnis, was sie ausmacht und ausgemacht hat, ist von unschätzbarem Wert.